Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und wir sind heute am Bieler Street Food Festival und was hier so fein zu essen gibt, das zeige ich euch jetzt. Ich habe Hunger in den Morgen und Durst. Hau rein, Kapelle. Hallo! Wie viel sind wir? Ah, es sieht mega fein aus. Frittiert ist auch immer geil. Was ist's? Langos. Ungarn. Meine Tante kommt von Ungarn, ich es zwei. Oh, scharf! Das ist krass, ey, ich hasse. Ja, weggezupft. Kannst du von dem nehmen? Schau mal, es ist alles wurde, hat alles weggenommen. Aber da ist alles weg. Ich hoffe, es ist gut. Schön, sie hat Haar drin, ist geil. Sorry, aber sie sind Jetzt wieder gewaschen. Ist aber geil. Ist geil. Ja, Ich habe Aber das hat nichts mehr drauf. Ich weiss, was es ist. Was ist es? Speck, ich sehe Speck. Es ist irgendwie Ei mit Köhli, mit Speck, mit Zeugs. Ja, Und oben es drüber schmeckt ist nach noch Zeug. Japan. Hallo! Ich hätte gerne einmal einen Peking-Enten-Bau. Bau. Und einmal einen Classic. Also es ist wirklich noch, es sieht geil aus, aber ja, wirklich anstrengend. Koriander, ich finde es so widerlich. Nimmst du jetzt weg? Koriander ist grusig, Mann! Wie Seife schmeckt das, es schmeckt nach Arschloch. Ne? Das ist Arschloch nach Zeugs. Sorry. Dämpfter Shit mit. Schau mal. Geil. Ist gut. Schwabbelschweine. Das gruselt mich im Fall auch ein bisschen. Oh, Papier. Ah! Ist aber geil. Nein. Probier's nicht. Das ist meine. Das war verdammt fein. Fleisch. Pommes frites. Peruanisch. Flammiertes Rindfleisch mit Pommes frites drin und Reis. Mit Mozzarella und Basilikum. Ja, also. Ja, jetzt ein bisschen kleine Tomaten. Ist geil. Aber es hat irgendetwas Maggi-mässiges drin. Nein, die haben irgendeine Sojasauce oder etwas, ich weiß nicht, was es ist. Ja, aber die ganze Welt frisst Maggi. Nur wir machen einen auf Hipster gesungen. So, nee, Maggi ist scheiße. Der Biss ist so. For the record. Vanillesauce und Äpfelmus. Ja, fein. Es ist fein, aber es ist halt echt süß. Ich liebe Fleisch. Was ist das grusig? Also ich fuhre schon. Ist griechisch. Oh ja, und es ist so. Lukumades mit Honig und Zimt und Baumnüsse. Ah, Baumnüsse! Ich bin noch ein bisschen allergisch auf die Sachen. Ja, Das habe ich auch. sorry, Aber darum es habe ich schmeckt nach gesagt. Honig. Ich hoffe, die Tour über den Bieler Street Food Festival Markt hat euch gefallen. Ich bin voll gefressen. Es war im Fall so hure schräges Wetter gewesen, aber es war so toll gewesen. Mega coole Stände, gute Food, gute Leute. Hey, ich habe Freude. Merci und bis gleich und du mal rauf und followen und einfach alles. Tschüssen!